Okay. Servus, Grüezi und Hallo. FH4, wie du mir, so ich dir. Moin, moin. Hi, Manu. Guten Tag. Okay, es geht langsam wieder los. Ja, 800 is jetzt net so langsam. Es geht, is oiz in Grenzen. Es geht schneller wieder los. Aber es is schon wieder Winter. Wie in echt auch. Es is schon wieder Winter. Wie in echt auch, du. Guck mal raus aus der Fenstertür. Ja, aktuell geht mir Gamer, was? Mir Gamer schaffen mer's aber net einmal am Fenster schauen. Hinter mir is der Greenscreen, ich seh leider sonst nix. Ah, scheiße. Scheiße. Ah, das war auch querfeldein, ups. Auf alle Fälle geht unser Bach neberm Haus fast über. Echt? Mhm. Ernsthaft? Ja, der ganze Schnee, jetzt der Regen. Genau. Oh, tschüssi. Na, oh, na. Was is denn los mit dir, ha? Ja, ich weiß net, ich bin gegen das Baumeli gefahren. Gegen das Bäumeli? Gegen das Bäumeli bin ich gefahren. Das war schon wieder so ein richtiger Anfängerfehler. Mein Gott, hey, Margret. Weißt du, mit sowas sollst du professionell arbeiten. Wie soll denn das funktionieren? Wie soll denn das funktionieren, ja? Hör mal auf, ja. Aber immerhin kommen wir weg voran. Wirklich? Ja, ich bin am ersten dran. Also es läuft. Rückwärts, aber läuft. Ich bin in Führung. Aber du bist in Führung, mein Kamerad. Fahren Sie langsamer. Ich will zum Feld aufschließen. Na, war Spaß, ich komm schon. Okay. Ich hätt da eh net gewartet. Oh Gott! Pass auf, auf dem Eis, da musst irgendwann abbiegen. Ah, hab ich gefunden. Ich hätt's fast versaut. Verfranst. Na, ich hab en Checkpoint verpasst. Fuck! Ah! Oh, ich hab en auch verpasst. Na! Jo. Okay, leck mich doch alles am Arsch. Ja, komm mal. Was? Na, tun wir net. Was? Ah, na, bitte net. Ah, was? Ah, was? Einer haben wir auch. Jetzt geht das wieder ab. Alter, ich kann im Schnee net. Oh. Na jo, Schnee is angenehm. Ich hab aber keine Traktion net im Schnee, also keine Beschleunigung im Schnee und ich werd gnadenlos Zehnter. Schau hin, schau hin! Lost! Ah, schade. Müssen wir nochmal spielen. Lost is so viele Fehler. Das richtige Wort, ja. Lost is das richtige Wort, ja. Obwohl, wir haben noch zwei Rennen, gell? Ja. Ah ja, gut. Dann starten wir einfach neu, war keiner. Also wir haben noch nicht verloren, aber wir sind mal kurz davor. Jetzt. Oh, Diggi. Ja gut, Konzentration. Müssen wir uns konzentrieren auf das Wesentliche. Meep, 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 I have a Jeep. Meep, meep, meep. Nein, ich hab dich, Jeep. Ich hab dich auch, Jeep, mein Schatz. Oh. Oh dear. Darling. Also der Pulli is ganz schön warm, du. Was für ein Pulli hat er denn an? Ein Friendly Fire. Friendly Fire, der Lieblingspulli is wieder am Start. Na, der is neu. Der is heit gekommen mit der Post. Ach so, du hast schon den für Friendly Fire 6. Mhm. Lil. Das hat so lang gedauert oder hast du schon spät bestellt? Na, das hat so lang gedauert. Wow. Ja gut, Coroni und so. Mhm. Da kann das schon mal ein bissel dauern. Vor mir is grad ein Auto ein wenig umeinander geparkt, hat auch gut ausgeschaut. Ja, das passiert. Kauf ma nei. Kauf ma nei. Wenn's nimmer geht, kauf ma nei. Mein Internet spinnt ein wenig, kauf ma nei. YouTube meine Regeln schon. Ja, ist mir schon aufgefallen. Was? Achso, war das jetzt gar keine Aussage, das war einfach nur so dahingesagt. Der Internet spinnt. Ich blick grad gar nimmer durch. Ich steh grad auf dem Schlauch. Was für ein Schlauch? Manuel, was für ein Schlauch? Der, wo da an der Mauer hängt. Ja, schau hin, schau hin, wo er da hin will. Geh, leck mich doch alles am Arsch. KI fabriziert einen Scheißdreck da. Warum hat denn hier keine Mucke nicht? Net? Ich hab Radio agschalt. Bin das erste Rennen ohne Radio gfahren. Ja, das tut doch noch nix. Muss ich selber a wenig drüber trällern. La, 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 la. Wird dann net in der Nachbearbeitung neigefügt. Sowieso. Kann man sich dann 3 Minuten Me, Me, Me by Have a Jeep anhören? Hohoho, in Dauerschleife, das mach ich. In Dauerschleife. Im Hintergrund, ganz leise. Alter, ich komm net viere. Ja, es is, die Vordern sind sehr unangenehm zu befahren, das fällt mir auch grad so auf. Boah, net schon wieder. Langsam wird's. So. Langsam wird's. Gefühlt hab ich aber auch null Handling mit der blöden Kisten da. Null Handling? Ja. So viel gleich. Ja. Auf einer Skala von 1 bis 10, 0. Ja, man muss ganz schön viel umeinander zwiefin, dass sich da etwas riert, aber ich find, das geht noch. Umeinander zwiefin, okay. Ja, mein Nuggelschugel, oder was is denn eigentlich der Fachbegriff für die komischen Buttons, die was du hast zum Lenken? Trigger. Na, Trigger han hinten. Na, na. Joystick. Was is das vorher? Sticks, oder? Joystick, oder? Glaub ich. Ah, Joy mag ich gar net. Ich mag Sticks. Okay. Ich mag Sticks. Der wackelt bei mir eigentlich die ganze Zeit hin und her, wie so ein Kuhschwarf. Ah. Also, du weißt, wie ein Kuhschwarf ausschaut? Also ich glaub, ich kann noch einen Platz holen. Indem dass ich auf ihn draufspring. Oh nein, ich schaff's net, ich schaff's net. Schade, Zweiter. Es wird knapp. Na. Da hat noch kurz KI breakdanced. Vor und zurück, vor und zurück, vor und zurück, vor und zurück, vor und zurück. Oh yeah, that's my shit. I got the shit. Every boy's had a bitch like this. Yeah. Okay, lassen wir das. That's my shit. Everybody had girls like this. Oh, weißt, was das Gute am Winter is? Wir haben die Saison keine Retro-Challenge. Dieses Jahr, ja. Retro im Schnee is aber geil. Rennen 15 Minuten, gefühlt. Das is eigentlich das Hauptproblem dran, ja. Okay. Fokus, letztes Rennen, wir müssen noch gewinnen, gell? Ah ja, stimmt. Ups. Das machen wir schon. Fokus. Locker easy. Nix Me, Me, Me by Have a Jeep. Me, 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 los geht's. Okay, auf los geht's los. Leck mich an der Joystick. Ja, leck mich an der Fuße. Ja, an der Fuße. An der Fuße. Oh Gott. Die Kurven is zu kurz geworden für mich. Ja, net gemeint, dass die Kurven so scharf wird. Ah, scharf. Das war ein heißer Feger. Jetzt geht's aber los hier. Ah, jetzt geht's aber anders so. Oh Gott. So, hier rüber, dort runter. Oh. Oh Gott, ich hab die zwei Checkpoints nur so grad erwischt. Ja, die waren gefährlich. Oh je, tschüss. Oh Gott. Wo geht's denn da hin? Ja, leck mich doch jetzt am Arsch. Ja, lecko mio, du sollst so schwimmen gehen mitten beim Tag. Also, ich hab einen kleinen Badeausflug gemacht. Ja, ich denk mir's. Soll das jetzt heißen, ich muss meinen Platz halten? Jein. Boah, Digga. Ich komm langsam, aber Betonung liegt auf langsam. Ich versuch, dass ich einfach meinen Platz halt, okay? Ja, das war ganz praktisch. Und du machst keinen Scheiß. Ich versuch's. Ich geb mein Bestes, ohne Scheiß. Boah, boah. Gut, dass KI sich selber behindert. Oh Gott, ich geh schon wieder voll Risiko. Oh, ja, ich war sogar fast Erster geworden. Ah, Gott, ich war bloß fast Erster geworden, schade. Ich bin net Erschter. Is wurscht, ich halt mein Platz normalerweis. Okay, alles gut. Ladies and gentlemen, this was the Vorstellung of the Jeep and we are, was heißt froh auf Englisch? We are happy, this challenge is over. Yes? Oh Gott. Yes, of course. Ach du Scheiße. Ach du grüne Neune. Ja, mei. Is schon wieder vorbei. Teil 1 abgeschlossen. Ja, stimmt. Ich hab dich Jeep ist abgeschlossen. Nee. Ich hab dich Jeep. Und dann kriegen wir wieder einen Jeep geschenkt, einen Jeep Wrangler, genau. Ein Wrangler. Hab's eh gut gelesen. Ein Wrangler DD. Wrangler Doppel-D. Aha. Das ist korrekt. Noch ein bisschen Kohle einsacken. Und ja, damit verabschieden wir uns für heit schon. War schon so ein bissel kurz geworden heit, aber naja. Das macht doch nichts. Genau. Mich aber. Ich bedanke mich bei euch fürs Zuschauen. Ich hoffe, es hat euch wieder mal gefallen. Und bis zum nächsten Mal. Tschüssikowski. Arrivederci, ciao.